Sommernacht von Emmerenz Mayer Wie lustig ist's im dunklen Wald, wenn Mondschein drüber lacht, der Sang der Burschen weithin schallt in lauer Sommernacht. Es zirpt die Grille dort am Bach, die Unke ruft im Teich, und übers Tal hin zieht Gemach der Nebelschleier weich. O gäbe man nur Freiheit mir und kecken Burschen Sinn, wie zög ich froh durchs Waldrevier, durchs Nachtumhüllte hin. Wie freut ich mich des Lebens doch, wie hätt ich Gott so lieb. Ich dankt ihm für das Reißlein noch, das mir vom Frühling blieb. Ich hätte Mut, durch alle Welt zu wandern mit dem Stab, zu wandern ohne Gut und Geld, als froher junger Knab. Das Glück, das Schicksal zwäng ich mir, mein Sklave müsst es sein, und wollt es lieber schmollen schier, ging ich vergnügt allein. So aber darf ich schüchtern nur durchs Kammerfenster spähen, darf lauschen nur der kühnen Spur, die durch das Weltall gehen. Darf lachen wohl, doch nicht zu hell, wenn Jugendlust mich neckt. Darf weinen auch, doch nicht zu grell, wenn Leid und Schmerz mich schreckt. Reicht Mädchen freundlich mir die Hand, nicht alle leidet ihr, doch zieht desgleich gefühltes Band euch unbewusst zu mir.